You are watching CNBC, the Cardassian News and Business Channel. Der Mond scheint günstig über Cardassia, liebe Brüderinnen und Brüder. Und damit ein ganz herzliches Willkommen zu einer Sonderausgabe von CNBC, dem Cardassian News and Business Channel. Unser guter Gönner, der Ghoul, der liebt Brot und Spiele. Er mag es, wenn seine Untertanen sich auch unter der Woche mal richtig ausspannen können. Das kann man natürlich hier bestens bei CNBC, zum Beispiel mit unserer neuen Gerichtsshow Gerechtigkeit für Cardassia, Schuldspruch vor dem Urteil oder auch mit unserer neuen Dating-Show Temptation Bajor, in der Bajoranerinnen um die ungezügelte Lust des Ghouls buhlen. Oder, liebe Leute, man spielt vielleicht mal wieder ein Star Trek-Spiel. Und genau dazu hat mich der Ghoul gestern aufgerufen. Ja, er meinte, Jens, mein Schüler, probier doch mal dieses neue Star Trek Resurgence aus, das am 23. Mai für PlayStation, Xbox und den PC erscheint. Ja, liebe Leute, und was soll ich sagen? Ich folge natürlich dem Ruf des Ghouls und genau das werde ich machen. Ich spiele mit euch zusammen die erste Stunde Star Trek Resurgence und teile meine Eindrücke mit euch. Jetzt wird der eine oder andere sagen, Star Trek-Spiele, das war in den letzten Jahren ja nicht unbedingt eine Erfolgsgeschichte. Ja, das stimmt. Mit Ausnahme des Dauerbrenners Star Trek Online gab es da nicht wirklich viel Brauchbares. Umso erfreulicher, dass Dramatic Labs vor fast über einem Jahr ein Game angekündigt hat, das den Kern von Star Trek, nämlich gute Stories mit Diplomatie, Technik und Action, spielerisch vereinen soll. Star Trek Resurgence. Ich spiele als Premiere die ersten, gut 60 Minuten und danach wissen wir vielleicht, ob und für wen sich das Spiel lohnt. Los geht's! So, herzlich willkommen, meine lieben Freunde, im Hauptmenü von Star Trek Resurgence. Und wie ihr seht, kommt das Ganze doch sehr, aufgeräumt daher. Vielleicht auch etwas bieder. Ich schaue mich mal gerade ein bisschen in den Einstellungen um und sehe, dass man gar nicht viel einstellen kann. Die Auflösung noch ein bisschen anpassen. Die Sprache. Und hier gibt es ja auch gleich den ersten Downer für deutsche Star Trek-Fans, denn die Sprache lässt sich tatsächlich nicht auf Deutsch umstellen und es gibt auch keine deutschen Untertitel. Ich möchte nochmal betonen, bei all den Dingen, die wir jetzt hier vorführen, es handelt sich um die Presseversion. Inwieweit die noch vom finalen Release abweicht, kann ich nicht sagen. Auch auf Nachfrage gab es dort keine richtige Antwort. Wie gesagt, keine 4K-Unterstützung, offensichtlich auch keine Unterstützung für Widescreen-Monitore und nur die Sprachen Englisch, Spanisch und Französisch auch in den Untertiteln vorhanden. So, dann würde ich doch mal sagen, da es hier gar nicht mehr so viel zu sehen und erleben gibt im Hauptmenü, fangen wir doch mal direkt an mit der ersten Mission. Ich nehme hier einen leeren Slot und beginne. Captain's log, stardate 57931.4. The crew is restless. After spending too many months piecing our ship back together, we're finally about to venture out on a new mission. And the crew isn't letting this unprecedented ion storm slow them down. They're ready for something different. I know I am. Perhaps more than any of them. Fortunately, nothing ever stays the same. It's entropy, the nature of the universe. Change is inevitable. And while entropy says order gives way to chaos, in this case, change is good. Our new first officer is en route to the Resolute. Jara Ryder. I know she'll bring a welcome dose of new blood to the crew.
und hier habe ich schon mal eine erste Entscheidung No getroffen. problem. I'm not great with flying. But these little shuttles? Ja, ich werde hier am Anfang mal ein bisschen Sci-Fi-News-mäßig aggressiver unterwegs sein. You don't like flying. And yet, you joined Starfleet. Und werde There's so a ein reason I'm bisschen not a pilot. die Konfrontation in den Dialogen suchen. Ja, und hier steht es auch gleich direkt, dass die Crew beeinflusst wird von dem, was ich sage und tue. I hadn't noticed. I'm on my way to my first assignment. When we get to the starbase, I'm transferring on to the Resolute. So am I. Ja, ich muss sagen, ganz nette Gesichtsanimation. Won't be easy Da hat man for sich schon Yara to Mühe step in at gegeben. the 11th hour like this. But if she's half the officer I knew she could become when she was a cadet at Starfleet Academy, she'll be the Ansonsten muss ich absolute sagen, der erste Eindruck grafisch, boah, ja, zweckmäßig, würde ich mal sagen. Schauen wir mal, wie es weitergeht. Das sieht ganz nett aus, aber für Unreal 4 Engine natürlich, ja, weit unter den Möglichkeiten, was man hätte rausholen können. Aber wollen wir mal nicht meckern. Hier geht es ja auch mehr um die Story als um die Optik. Und ja, schauen wir doch mal, was uns erwartet hier in der ersten Mission. Willkommen an Bord, würde ich sagen. Ja, ich habe natürlich mich für die klassische Tastatur-Maus-Steuerung entschieden. Muss dazu sagen, ich war in der Mail von Dramatic Labs etwas irritiert, weil dort empfohlen wurde, mit einem Gamepad zu spielen. Und ihr habt es vielleicht eben gemerkt, bei der ersten Aktion, die ich ausführen musste, da sollte ich die rechte Trigger-Taste vom Xbox-Pad drücken, habe aber kein Pad angeschlossen. Jetzt hat man hier aber in dem Dialogfeld die Maus auch zur Verfügung. Und ja, ich drücke hier einfach mal die linke Maustaste. Sehr gut. Ja, das steuert sich halt wie so ein klassisches Third-Person-Spiel. Habe jetzt nichts groß eingestellt an der Empfindlichkeit. Das sieht erstmal ganz solide aus. Ja, Animation etwas wackelig, würde ich I'm not sagen. usually such a nervous wreck, by the way. I actually did well at the academy. Oh yeah? Maybe you've heard of the Torvalin test? Sounds familiar. It's a tactical simulator that makes the Kobayashi Maru look like a picnic on Pintaris 5. Anyway, I finished in the top 20. Ja, Junge, du bist der Not just in my class. Mann, Alter. I mean, all time. Ja, da frage ich doch mal gleich, warum denn nur unter den ersten 20, mein Freund? There's that. Only top 20, huh? So I guess there's room for improvement. So, mein Well, Freund. it's really, really hard. So I've heard. Ja, man sieht es auch hier, die Animation, gerade auch bei dem Gang jetzt hier um das Pult, doch recht steif alles. Also, das ist nicht besonders flüssig. Oh, ich halte jetzt hier mal meine Hand drauf, alles mit der Maus. Welcome, Commander Rydek. Wait, you're Jara Rydek? You absolutely crushed the Torvalin test. You finished in what, like the top 3? Tja, That would be me. Now I'm... geh nach Hause mit deinen Top 20, Junge. It's an honor to meet you, Commander. Sorry, I didn't realize before. I just came off the shuttle and was glad to be on solid ground. Now you Well, know. now you know. Keep your eyes and ears open and you might pick up on things. I believe Commander Ermod is expecting you. He's in the concourse just ahead. See you on the Resolute. So, jetzt muss ich anscheinend Commander Ermod finden, der irgendwo rumlungert. Wahrscheinlich am Saufen in irgendeiner Bar mit Picard. Ach nee, das war ja eine andere Serie. Ja, ich muss sagen, auch hier grafisch, Texturen. Good day, Commander. Da das Spiel für PC, PS5, Xbox One erscheint, klar, ich glaube auch für PS4,
muss ich sagen, ist das schon, ja, im besten Fall Mittelmaß, was wir hier technisch sehen. Und ja, gerade nochmal unter dem Hintergrund, dass es die Unreal 4 Engine ist. Ja. Schauen wir mal, wie es weitergeht. Are you all right? Yeah, I'm just... Well, I'm not sure where my departure dock is. The Resolute's gonna leave without me. Look here. The Resolute is leaving from this dock. Junge, du guckst die ganze Zeit drauf. Ah, you're right. Nerves must be getting to me. Jetzt aber husch. Thanks so much, Commander. Hat auch wieder ein paar Pluspunkte gesammelt. So, dann geht's weiter. Wo ist er denn? Die Shift-Taste ein bisschen schneller laufen. Auch hier sieht man, ich mache das jetzt hier mal so ein bisschen einfach mal frei. Ja, die Bewegungsabläufe sind schon ja, nicht besonders gut. Das ist Commander Ermot. Ja, wollen wir doch den mal hier anquatschen. Welcome to the edge of the galaxy, Commander Rydek. I'm Commander Jan Ermot, Operations Officer on the Resolute. Commander? I hope there wasn't too much trouble getting here. This storm isn't making anything easy for us right now. I know conditions are less than ideal at the moment. It was perfectly fine. No trouble at all. I'm glad to hear it. Ein guter Sternenflottenoffizier beschwert sich nämlich nicht. Oder sollte ich hier gleich rumheulen wie Michael Burnham? Ich weiß es nicht. Vacancy at such short notice. From everything I've read and everything I've heard, we're lucky you were available to us. Natürlich könnt ihr euch freuen. Coming from a premier starship to our local research vessel. Was habt ihr denn so gehört von mir? What exactly have you heard about me? First in your class at the Academy. Received the Starfleet Award of Valor during the Dominion War. Most recently, Tactical Officer and Chief of Security on the USS Endeavour. You've done your homework. Like I said, we're very lucky. So, das scheint hier unser großartiges Schiff zu sein, die USS Resolute. Ja, auch hier muss ich sagen, alles andere als beeindruckend. Aus technischer Perspektive zumindest. And she doesn't look so bad considering 6 months ago she was nearly cracked in half venting plasma fighting for her life. It was an accident? The equipment malfunction. Tja, warum man sich hier für dieses Schiff oder diese Schiffsklasse entschieden hat, das weiß ich nicht. Vielleicht finden wir das im Verlauf des Spiels ja noch heraus. Aber auch hier, ja, wenig Details in den Texturen. Ja, die Gesichtsanimationen, wie gesagt, die gefallen mir ganz gut. Der Rest, ja. Mal schauen, was es noch für Areale gibt, die vielleicht ein Stück weit besser aussehen. Zeigen wir mal ein bisschen Mitgefühl. I can't even begin to imagine what that must have been like for you. I'm so sorry for your loss. Thank you. It does weigh heavy. There are some things you can't forget. Eine persönliche Frage stellen. Too many. And to that I'll just say, you have big shoes to fill. Listen, I realize you've known Captain Solano for quite some time, and I'm sure you're ready to bring your best. But I should warn you that when the captain announced you would be the new first officer, there were those who felt it was a mistake, that he should have promoted from within. So you might want to tread lightly at first, until they come to value your contributions as much as he does. Trust is earned, and it sounds like I have my work cut out for me. But I plan on winning them over. I don't doubt that. I just figured it was better to know what you were walking into. Of course. Starfleet has assigned us a high-priority mission to the Hotari region. So, hier kommen wir also in eine Übersicht, wo ich hier bei der Crew
sehe. Von Commander Yara, Commander Urmod, den ich gerade kennengelernt habe, Ensign Calloway, den ich so ein bisschen konfrontiert habe am Anfang, indem ich seine Leistung nicht so wirklich gewürdigt habe. Ja, ich kann jetzt noch gar nicht sagen, inwieweit das alles Auswirkungen hat, indem man die verschiedenen Antworten nutzt, aber da werden wir im Verlauf des Spiels ja bestimmt noch mehr erfahren. I'll let the captain brief you on board. I know he's eager to see you. Will we be mission ready in time? We have every intention. The crew has been working around the clock to get the ship ready. There's still so much to do. Was ist hier denn los? I got just the thing. Das ist natürlich hier der Plasma Torch. Das weiß ich doch. Ach, die Flamme an, Junge. Wo geht das? Ja, ganz lustige Minispiele hier, um hier eine Shuttle zu reparieren. Ja, und auch das Rad muss man mit der Maus drehen. Ja, ist ganz cool gemacht, geht ganz flüssig von der Hand. Jetzt kann ich hier das ganze Ding austauschen. Und dann ist die Bude so gut wie neu. Is that? Zack. Kofferraum zu. 5,7 Liter Hemi eingebaut. Und los geht's. So, the lower decks. Ja, auch nett für die erste Mission. Oder die zweite Mission nach dem Intro. Ja, man sieht schon, wie storylastig das Spiel ist. Also, worauf hier Wert gelegt wird. Und ich muss sagen, jetzt so die ersten 10 Minuten, ja, es macht auf jeden Fall Spaß zu spielen. Schauen wir hier mal ein paar Gegenstände an. Ja, die sehen doch ganz nett aus. Sieht doch alles auch recht detailreich aus, wenn auch nicht besonders heftig mit den Texturen, aber ja, damit kann man erstmal leben. Ja, jetzt kommen wir hier mal so einen klassischen Korridor, wie wir ihn vielleicht auch aus guten alten TNG-Zeiten kennen. Ja, ja, fast. Ja, das sieht optisch schon mal ein Stück weit besser aus als eben auf dieser Raumstation. Ab in den Turbolift. Engineering. I heard the new EXO just arrived. Won't be long before we get underway. I just hope whatever Chovok called us down for is something good. I can never tell with him. I'd rather not end up degaussing plasma manifolds. Hör auf zu heulen. Hanging upside down makes me queasy. Orders are orders, Nelly. You know what they say? There are no small missions. Every expedition. Ich bin echt gespannt, wenn man so einen eher konfrontativen Kurs hier fährt, ob das wirklich auch krasse Auswirkungen auf das Spielerlebnis hat oder auf Ereignisse im Spiel. Da bin ich gespannt drauf. We were just looking for you, Commander. Petty Officers Ed Solar, Diaz. I was beginning to think you would be late. We are all hands on deck right now, which means if you are not at your post at the appointed time, I do not have someone to replace you. A point I have been forced to make to Petty Officer Edzelar on repeated occasions. Bei einem Vulkanier entschuldigen wir uns natürlich ordentlich. I do not want your apologies. Die will er gar Simply nicht. see to it that it does not happen again.
Jawohl, Sir. So, I don't suppose you wanted us down here to check in before we go off duty? Equip yourselves in EV suits to work on the exterior of the hull. I need you to tune the structural integrity field for optimal performance. The subspace distortions and ionic interference we are experiencing are preventing the proper calibration. But this ship must be ready to depart shortly, despite the storm. The precise nature of these disturbances are not fully understood. But many systems have been affected by the wide band of emissive activity. Commander, if this energy storm is causing problems here at Space Dock, what does that say about what we're gonna find when we head out there for real? Shouldn't we let this storm pass? Long-range sensors show that conditions will indeed be more severe at our destination, the Hotari system. Thusly, we are taking all necessary precautions. You have your orders. Do not delay. Yes, Roger Commander that. Chovak. Aye, Sir. Hands on deck. Oh, what's that? All hands on deck. That's what Chovak said. You know what that means? It means this ship isn't ready to go out, and the brass know it. So they're throwing every warm body at it. And they're going to Komm, be reg dich on nicht schedule. auf. You gotta have some faith, Nilly. Starfleet Command wouldn't send us out if we weren't ready. 6 months ago, I probably would have said the same thing. But this isn't just any old refit or any old relaunch. Oh, whoa. Excuse me. A lot of new faces coming on board. It's gotta be tough coming as a replacement. That's for sure. Na komm, gib dir eine Chance, den Neuling, Racing, all Mensch. right. Something that happened 6 months ago while they were off on another ship? Well, that's nothing to hold against them. Yeah, you're right. I guess getting a little new blood on board doesn't hurt. Es gibt schon eine unterschiedliche Qualität bei den Gesichtsanimationen und auch Texturen. Die fand ich jetzt nicht so stark. No, there's no face I didn't expect to see again. Hey, Miranda! You weren't gonna leave without me, were you? Ja, Miranda, you're here? We thought you were staying on the schauen wir mal, ob sich das im Verlauf noch Transfer came in at the last minute, so I figured entwickelt. I'd slum it on this bucket of bolts. Ob es da Looks weitere like you got it back Unterschiede auch together pretty gibt. nicely. Ja, I wasn't sure willkommen what an to Bord, expect. Leute. I'm gonna take the high road here, pretend you didn't say that, and welcome you aboard. He's a better diplomat than I am. He still owes me a bottle of Saurian brandy. Don't think I forgot. Das sah bei den Yeah, it's coming back to me Leuten now. auf der Maybe Carter Station can irgendwie ein rustle Stück up weit that bottle and we besser can give you a aus. proper Aber welcome. As soon as we wrap up this quick little insgesamt schon okay. Here, let me help you. Thanks. So what's the word? Are you back in the security rotation? Yep. Still running with the usual suspects. Whoa. Ich war jetzt ein Stück weit irritiert, dass ich mir diesen Anzug zum Beispiel nicht selber holen musste und irgendwie selber anziehen musste. See you on the other side. Der Anfang ist doch recht stark geskriptet. Ob sich das im Verlauf des Spiels wohl nochmal ändert? Ich hoffe doch, weil sonst bleibt es irgendwie bei so einer interaktiven Drück-Story, wo ich hin und wieder mal irgendwie einen Knopf bewegen muss. Das fände ich jetzt nicht so cool. Ich fände es schon nice, wenn man da irgendwie ein bisschen Freiheit hätte, auch beim Rumgehen, Rumlaufen und sich so ein bisschen selbst seinen Weg suchen muss. Jetzt nicht wie in so einem Open-World-Game, aber jetzt auch nicht ganz so geskriptet wie die ersten Minuten hier. Let's go. Ja, auch hier. Also wenn das primäre System jetzt an Nintendo Switch wäre oder so, dann könnte man sicherlich sagen, oh ja, so durchaus okay, ist gut. Wie gesagt, für ein aktuelles PC-Spiel dann doch eher mittleres Mittelmaß. So, mal schauen, wie es weitergeht. Ja, den Freund kennen wir doch und es geht weiter mit unserem neuen ersten Offizier.
Ja, die Animationen und das Gesicht hier von ihr, die sehen eigentlich ganz cool aus. Auch von ihm hier. But my understanding is you need a steady supply of duridium to keep your cell structure stabilized, or bad things start to happen. And we have plenty of duridium in sickbay, so there's no risk of running out. Thank you. Feel free to make yourself at home. And help yourself to whatever you like from the replicator. Ja. Ich will doch erstmal einen 20er Chicken gönnen, oder? Ah, das sieht auch ganz cool aus hier mit der Spiegelung. Ja, dann gehen wir doch mal zum Replikator. Just a sip of something. Ja, komm, so ein Raktagino. Der geht doch immer. Raktagino. Ja, hier gleich in der Sternflotten-Merchandise-Tasse. That sure has a kick. Ja. Mülltrennung wird hier auch ganz groß geschrieben. Last time I saw you, it was graduation from the academy. You'd already secured one of the most prestigious assignments possible. And you were burning with enough ambition to fuel 7 trips around the Necrid Expanse. It's good to see you again, Captain. Hallo. I'd be happier to have you on the Resolute. The regret is that we couldn't provide you with a warmer welcome. The arrival of a first officer to her new ship deserves a bit of fanfare. But unfortunately, Los an die Arbeit. refit. You can spare me the pomp and circumstance. There's plenty of work to be done without all that. You always had a work ethic like nothing I'd ever seen. That's just what this ship needs at the moment. As I'm sure you've heard, we've had a rough go of it these last 6 months. The ship suffered some damage, but not nearly as much as the crew. I assume you mean the accident. That's right. The tragic accident, really. Hat es sich hier da wirklich um einen Unfall gehandelt? A quantum leap forward in warp core technology. 10,000 teradynes per second. The ability to travel at a sustained rate of speed longer and faster than we ever dreamed. Ah, der alte Traum. Crowning achievement of my career. Right there. Within our grasp. Till it all went so horribly wrong. We pushed her too hard, and a warp core malfunction overloaded the system, creating a pressure gradient way beyond what the ship can handle. It was heartbreaking. We lost some of our best people. As captain, I have to take full responsibility. It was my decision to make, and I have to live with the consequences. Ja, komm. Als Sternenflottenoffizier kennt man doch die Risiken, die einen erwarten. As much as we tell ourselves otherwise. True. But as captain, my job is to mitigate and manage the risks as much as possible. And that's where I failed. In my defense, I will say I might have avoided the whole ordeal if my senior staff had been willing to trust me. There was a lot of pushback from my former XO. I think that cost me his confidence. I don't want you to pull any punches. Certainly not on my account. But once we decide on a course of action, I need everyone to fully commit to the mission. Anything short of that just won't work. And that's when things start to go sideways. Whether I agree or disagree, I can promise that I'll be honest to a fault. Good. That's exactly what I'm looking for. Sehr schön. But at the end of the day, it has to be my call. Natürlich, Captain. I'll be blunt. We can't afford another mistake. Or at least I can't. I feel like my career is hanging in the balance here. Ach, darum geht's ja also um deine We need a Karriere. win. Something to restore the crew's confidence. I understand. On a more positive note, Starfleet has tasked us with what they're calling a mission of the highest priority. So. Escorting a senior diplomat to Hotari space. 2 previously peaceful and otherwise non-aggressive civilizations now find themselves on the brink of all-out war.
So it's a peacekeeping mission. I see it as a golden opportunity to not only prove what the Resolute and her crew are truly capable of, but also a mission for which we're uniquely qualified. This ionic storm. Our long-range sensors suggest it's several orders of magnitude stronger than anything on record. A total anomaly like nothing we've seen before. And you'll never guess where it leads. Hatari. Exactly. Very nearly in the precise location where we're headed. Where I imagine the interference will be exponentially greater. Wer ist denn dieser geheimnisvolle Diplomat? Who is the senior diplomat we're escorting? Ich muss sagen, die Auswahl der Gesprächsoptionen, das funktioniert sehr, sehr flüssig. Also man merkt das in den Dialogen überhaupt nicht, für was ich mich entscheide. Es wirkt überhaupt nicht abgehackt. Ja, ist ganz gut gemacht. The metric that for me will be the ultimate measure of your success. What is it? If after serving as my first officer, you don't one day find yourself with a ship of your own, then I consider it my personal failure. When that might happen is entirely up to you. But it goes without saying. Ja, je schneller, desto besser. Hopefully that day comes sooner rather than later. Pace yourself. Like I said, when it happens is entirely up to you. But first, you have to be willing to put in the work. Of course. Come. Let me introduce you to the crew. Oh, jetzt geht's auf die Brücke. Ja, das sieht doch klassisch aus. Gut ausgeleuchtet übrigens. I'd like to introduce Commander Jara Rydek, our new first officer. Some quick introductions. This is Lieutenant Handar, our helmsman, one of the best in the business. Natürlich. Gibt es irgendeinen Piloten, der nicht der Beste ist? A pleasure to meet you, Commander. Likewise. Next, we have Commander Westbrook, our Chief Science Officer. I've come to rely on his expert counsel on a regular basis. Ich kenne Russell Westbrook. Ich glaube, der spielt. Wo spielt der denn aktuell? Bei Oklahoma? Ich weiß es gar nicht. This is our tactical officer, Lieutenant Bedrosian. We've been looking forward to meeting you for about as long as I can remember. I've been following your career for quite some time. And I look forward to learning as much as I can from you. Ja, Sie haben wirklich von mir gehört. Well, I have to admit, one of the reasons I've followed your career is because you're part Kobliad. Ja, ich muss auch sagen, also Voice Acting, die ganze Synchronisation, ist sehr gut gelungen. Macht Spaß zuzuhören. Alles aus einem Guss, wie ich eben schon gesagt habe, auch bei den verschiedenen Optionen, die man wählt. Tipptopp. Ja, ich bin natürlich froh, dass ich Sie inspirieren konnte. You really do know a thing or two about me. I'm glad I could inspire you, but it's important to chart your own path. Thanks. You can count on it. And then, of course, you've already met Commander Ermont. Please do everything you can to make Commander Rydek feel at home here. I'll be on the starbase. I have an urgent meeting with the starbase commander to get our authorization to get underway. If they drag their feet any longer, we won't make our rendezvous. The bridge is yours. Aye, Sir. Ich schaue mich doch erstmal ein bisschen um hier. Ja. Wie gesagt, klassisches Brückendesign. Irgendwie so ein bisschen so eine Mischung aus L-Cars, aus Picard und TNG. Farbgebung wirkt dabei eher recht klassisch, muss ich sagen. Schon so ein bisschen wie aus den alten Kinofilmen. Star Trek 6 etc. Aber ich finde es ganz cool. Natürlich auch hier technisch ist es halt das, was es ist. Das haben wir jetzt schon eben öfter mal angesprochen.
Und ja, aktiviere doch mir das Hologramm. Tactical holodias. Just like they've got on the Excelsior. Take Seat. Begin Command. Ja, hier gibt es ja erstmal nicht mehr viel zu sehen. Mal sehen. Setzen wir uns auch auf den Captain's Chair. Commander, Chief Engineer Chovak needs to lower the structural integrity field. He's sent a crew out to recalibrate the emitters in response to the danger posed by the storm. We just need your go-ahead. Jetzt kann ich hier ein paar schöne Anweisungen geben. Permission granted. Aber auch hier gebe ich ja nur eigentlich das frei, was schon geskriptet ist. Also hier gibt es jetzt keine großen Entscheidungsmöglichkeiten. Also ich könnte jetzt nicht sagen, nö, gibt's nicht. The storm is getting worse. Looks like they turned off the SIF. Great. Let's get to that emitter. So, jetzt sind wir hier wieder an der Außenhülle. Ja, auch hier, wie man es ja auch aus anderen Produktionen des Studios kennt. Aktionsbutton und der Rest läuft eigentlich automatisch. But this isn't exactly how I pictured it. On the outside of the ship? No. Sometimes it feels like we're just part of the machinery. Don't you want more than that? I mean, Starfleet is noble and all, but it's still a machine. A massive, massive machine. I am more than that. And so are you. You wanted to get away. I enlisted because I didn't want to wait years just to get out and see the galaxy. I wanted to go somewhere, see new worlds, look up at a sky no one's ever seen before. Just because I'm cranking a hyperspanner up in a Jeffries tube today doesn't mean that's all I'll ever be. Tja. Und es kann ja nicht nur Häuptlinge geben, ne? Es muss ja auch Indianer geben. Acknowledged. You may proceed with the recalibration. So, dann rekalibriere ich hier mal. Zack. Was brauchen wir denn? Natürlich das Calibration Tool. Was sonst? Mit welchem anderen Werkzeug könnte ich denn rekalibrieren? Looks good. That wasn't so hard. Boah. Ist auch ein bisschen Glück dabei. Commander Westbrook, right? Chief Science Officer. You remembered my name and my rank. Impressive. Hui, das war einer schlecht gelaunt. Yes, I'm the Chief Science Officer, and I have the dubious honor of being the most senior officer on this bridge. I know this ship inside and out. Better than just about anyone. Er ist also derjenige, der das Schiff kennt wie seine Westentasche. This is a research and discovery ship, first and foremost. Now with a former tactical officer as its new first officer. I'm curious, though. A Kobliad, or half in your case, is an odd choice for first officer, given your vulnerable condition and all. But if, as an example, we found ourselves in a hostile situation, and you were suddenly incapacitated because you needed an infusion, what would happen then? You'd leave Captain Solano without an XO. Granted, that would be a worst-case scenario, but not outside the realm of Das ist nie ein possibility. Problem, Freundchen. In my entire career, it's never been an issue, or caused the slightest problem. And I don't expect this to be any different. I was just curious, that's all. Natürlich. Listen,
Can I be blunt, Commander? Natürlich, auch das. Commander Sutherland, your predecessor, was one of the best first officers in all of Starfleet. His record was impeccable and his reputation was without equal. I mean no disrespect, but the shoes you're stepping into are almost impossible to fill. Ja, das haben wir eben schon mal gehört. And he was one of my closest friends. So I can only hope that you'll live up to expectations. Mr. Westbrook, if you have some kind of problem with me, and you just met me so it has nothing to do with me, you're gonna have to figure out how to get over it. Because I'm here, and I'm not going anywhere. Do you read me? Sehr gut. Loud and clear. Richtige Benjamin Sisko-Antwort. Very well. Seeing as Captain Solano is on the starbase, let me give you an update on this ion storm we're flying into. It's unusual, unlike anything I've ever seen. At the moment, Der gute alte Ionensturm. Or if we're putting ourselves at risk. However, if we learn more about its patterns, its nature, we can come up with a scientific countermeasure. Just a moment. Ooh. We've got a massive energy wave inbound. On screen. Tracing its trajectory. Starbase docking clamps are holding. The storm's emissions are fluctuating, coming in waves. And if my projections are right, we're about to get hit by a wide-band burst of ionic energy, like a tsunami. I'm reading power abnormalities all over the ship. Roter Alarm. Evacuating main gangway and retracting. Putting sensor visualization on screen. With the structural integrity field shut down, we can't take a direct hit. Time to impact. 1 minute. Shield systems are severely impacted. We have limited protection. I need every available solution. What are our options? We can weaken the impact of the storm with a deflector pulse. There's a better way. I'm sending all auxiliary power to the deflector dish. Send the aux power to the shields. We can't reactivate the entire shield bubble, but it's a directional threat. So we can orient all we have towards the wave. You have to believe me. We only get one shot at this. We can't afford to get it wrong. That's right, which is why we need to send power to our shields. Na komm. Schilder hoch. Petrosian, get those shields up. Rerouting power Und to hier shields. erkennt ihr jetzt Stand links by. oben I need a heading. We've only got one shot. die Entscheidung, die ich getroffen habe, hat auch Auswirkungen darauf, wie Leute mit mir später interagieren. Und da bin ich wirklich sehr gespannt drauf, wie sich das auswirkt. All hands, brace for impact. Oh je, der Warp-Antrieb. This radiation supercharged the plasma, forcing it to backflush through the system and creating a dangerous imbalance. Blow out every primary system on the ship. Just tell us what you mean this. I need you to traverse the hull to the access port to recalibrate the port nacelle plasma regulator. We've reached the first access point. Understood. Do you see the override for the level 1 failsafe circuits? Auf mit der Klappe. Engage the override. It should allow us to stop the EPS flow to the warp engine without triggering an automatic core shutdown. Auch hier sind es keine großen Rätsel. Es ist einfach nur Tasten drücken, die mir vorgegeben werden. Nicht so komplex wie beispielsweise bei Cyberpunk 2077 oder bei Deus Ex, wo ich so Hackeraktionen ausführen muss. Das kann natürlich noch schwieriger werden im Verlauf des Spiels, das weiß ich jetzt natürlich nicht. Aber jetzt stecken wir das hier mal um. Einen guten isolinearen Chip. Und
dann sollte das doch hier gleich wieder alles funktionieren, oder? Diaz to Resolute. The failsafes are temporarily disabled. Moving on to the EPS regulator. Heads up, Carter. What is that? One of the discharges coalesced. It's coming right toward us. I'm gonna try to disrupt it with my phaser. So, jetzt haben wir mal ein bisschen Action. So we gotta climb up the pylon. Not that there's really an up, but, you know. Oh, set all phasers to frag, würde ich sagen. In guten alten Zeiten. Hail to the king, baby. Hey, so was aber nicht ausgemacht. Also, ich habe anscheinend irgendwie dreimal die Chance getroffen zu werden, bevor ich tot bin. That hurt. So. Ja, jetzt auch mal ganz cool zu sehen, dass oder was es für Auswirkungen hat, wenn man hier irgendwie getroffen wird. So. Jetzt reicht's dann aber auch. We're at the regulator. Opening the access panel. Now halting the EPS flow to the port nacelle. We have little time before it causes an overload in the engine. You must work efficiently. Jawohl. EPS manifold adjusters reset to neutral. Lines to the port warp engine are back in balance. Almost done. Once I cycle the manifold nozzles, choke up. Ja, das sieht mal ganz cool aus.
hull vibrations, too. We can't finish the EPS regulation in these conditions. Please advise. We have to release the ship from that other docking clamp or the hull will be ripped apart. There's a problem. The clamps are supposed to disengage automatically in an emergency, but it's not working. Natürlich nicht. What are our options? The docking clamps are fitted with exploding bolts for an emergency release. We've got crew out there. That'd be like setting off a bomb next to them. Maybe there's another way. Starbase is hailing us. Put him through. Resolute, the remaining mooring arm is failing. You need to disengage from the starbase now. The damage to the station will be catastrophic. All right, Starbase, we're on it. Acknowledged. Commander, hear me out. Reverse the polarity of the hull, which theoretically will repel the docking clamps. And repel the engineering crew right off the hull into the storm. This is Captain Solano. Put me on screen. Go ahead. Captain, we have a situation. Commander, what are you doing? Blow the bolts on the docking clamp. The captain doesn't know the whole story. I'm giving you an order. Vertrauen Sie mir, Captain. Ich weiß, was ich tue. You brought me here because you trusted me. Can you trust me now? You better be sure you make the right decision. The captain made himself quite clear. They're gonna get hammered with debris out there. Reverse the polarity. There is protocol. And there are lives. We're going to blow the bolts. Starbase, stand by. We'll warn our crew to take cover. Get it done, Rydek. Repair crew, this is Acting Captain Jara Rydek. Be advised, you have more micro debris incoming. Find cover. Cover? Nilly, get under the access panel. It's armored with Oh. uranium. Runter da. But what about you? Carter, maybe we could both fit behind this. Ich nehme einfach das andere. Ja, komm, mach. They've blown the other docking clamp. Hurry! Das ist ja wie auf einer linken Demo hier mit dem Schild. Critical condition. We are Das moments ganze from Ding ist ja primary schon wieder system im failure. Arsch. Wir sind doch hier für Refit. Na komm schon. Komm schon. Komm schon, Mann. Du schaffst es. Ja, zusammen sind wir stark. Na, also. Oh! Schnell retten. I got you. Petty Officer Edselar's hurt and unconscious. I'm gonna have to tow her back to the airlock. Mr. Diaz, the situation has changed. You are at risk of triggering a substantial electromagnetic arc to approach the main hull the way you came. Commander. Oh, das ist ein richtiger Scheißtag. There's an auxiliary hatch near you on the far end of the pylon. You must bring Miss Edselar there to access the interior. Roger that. Go in there now. I'm at the auxiliary hatch. So. Ende gut, alles gut, oder?
fight me on this. Na gut. Get in there. You better be right behind me. Komm schon. Oh, krass. We're in. They're safe. Bringing the Sith fully online. Do it. Na, ich dachte jetzt, sie hätte es nicht geschafft. Und dass ich die falsche Entscheidung getroffen habe, aber offensichtlich nicht. So, und mit diesen ersten Eindrücken möchte ich mich auch hier wieder aus der Live-Demonstration verabschieden. Und ja, ich gebe zurück zu mir, denn Erfolg darf man nicht dem Zufall überlassen. Und wir sprechen gleich noch mal kurz über die ersten Eindrücke und ja, ziehen ein erstes kleines Fazit zu Star Trek Resurgence. Also bis gleich. Das war also die erste Stunde Star Trek Resurgence für den PC. Und ich muss sagen, ja, diese ersten Story-Ansätze, die fand ich jetzt eigentlich ganz gelungen und ich werde auf jeden Fall auch weiter zocken. Bin gespannt, wie es weitergeht. Stück weit war das ja auch erwartbar, was kommt, denn die meisten Mitarbeiter von Dramatic Labs, die haben ja vorher auch schon bei Telltale Studios gearbeitet, die ganz ähnliche Spiele in der Vergangenheit produziert haben. Zum Beispiel im Walking Dead Franchise, also mit Fokussierung auf Interaktion und Story. Und ich finde, ja, das tut dem Star Trek Franchise auch ganz gut, weil man so ja den Kern von Star Trek auch ganz gut einfängt. Also Interaktion mit der Crew, ein bisschen Technik, ein bisschen Diplomatie und auch ein bisschen Action. Das haben wir jetzt ja auch hier in der ersten Stunde gehabt. Ein bisschen was wegphasern. Also ich glaube, da hat man viel richtig gemacht. Auch das Setting ist gut gewählt, so kurz nach TNG, in dieser TNG-Ära auf jeden Fall. Und da ist man ja gerade auch nach Star Trek Picard jetzt voll wieder drin. Ich bin gespannt, ob das Spiel im Verlauf einem noch ein bisschen mehr Freiheiten bietet. Die erste Stunde war jetzt schon sehr, sehr stark geskriptet. An manchen Stellen wirkte es eher wie so ein interaktiver Film als ein Spiel, aber gut. Es waren auch nur die ersten 60 Minuten und ich denke, dass wir da noch einiges geboten bekommen. Ja, technisch muss man sagen, kommt das Spiel ein Stück weit bieder daher. Also wenn man schon die Unreal 4 Engine im Gepäck hat, dann darf es an der einen oder anderen Stelle auch noch ein bisschen mehr sein. Wenn das primäre Ziel jetzt irgendwie oder das Zielsystem die Nintendo Switch gewesen wäre, okay, dann hätte man sich sicherlich nicht beschweren dürfen. Aber das Spiel erscheint für PlayStation 5, Xbox und den PC. Und ja, dann darf es halt, wie gesagt, an der einen oder anderen Stelle schon ein bisschen mehr sein. Zusätzlich hat mich jetzt bei der PC-Version hier irritiert, dass Full HD offensichtlich die höchste Auflösung ist und dass es auch keinen wirklichen Support für Widescreen-Monitore gibt. Das finde ich ein bisschen schade, weil das eigentlich so ein bisschen State of the Art mittlerweile ist. Ja, nichtsdestotrotz, Animationen wirken an der einen oder anderen Stelle sehr bieder, Texturen teilweise ja sehr, sehr schwach. Kommt aber auch ein Stück weit aufs Areal an, muss ich sagen. Also gerade jetzt so im letzten Teil, wo wir gespielt haben, da auch auf der Brücke und so, das sah alles schon ganz brauchbar aus. Auch einige Umgebungsobjekte waren ganz gut designt. Da muss man mal gucken, wie sich das im Verlauf des Spiels noch entwickelt. Ich fand jetzt den ersten Teil, gerade auf dieser Raumstation, den fand ich jetzt nicht so gelungen. Aber schauen wir mal. Hier ist der Kern ja auch die Story, ein storylastiges Spiel. Und wenn die Geschichte gut ist, dann sehe ich da auch gerne drüber hinweg. Vielleicht noch ein, zwei Worte zur Synchronisation. Die finde ich sehr gut gelungen. Und da haben mir die Entwickler auch in den letzten Tagen und Wochen immer mal wieder gezeigt und präsentiert, wer da welchen Charakter synchronisiert. Also das finde ich ganz, ganz gut. Sehr schön gemacht. Da hat man auch viel Liebe, glaube ich, reingesteckt in die Synchronisation.
was ja auch bei einem storylastigen Spiel nur von Vorteil sein kann. Auch irritierend oder wiederum irritierend fand ich in dem Bereich, dass es offensichtlich in der Sprachausgabe Englisch, Französisch, Spanisch okay gibt, ja, aber keinerlei Untertitel in weiteren Sprachen. Das heißt, ich habe jetzt als deutscher Star Trek-Fan erstmal nicht die Möglichkeit, nicht mal im Untertitel mir das Ganze auf Deutsch zu geben. Und da weiß ich nicht, da wird sicherlich der ein oder andere deutsche Star Trek-Fan sicherlich am Anfang ein Stück weit zurückschrecken. Mal sehen, ob da noch was nachgeliefert wird, finde ich zum Start zumindest mal unglücklich. Auch wenn ich mir das Menü so ansehe und so ein paar andere Dinge, wirkt das Ganze so ein bisschen hektisch fertiggestellt. Das spricht vielleicht auch ein bisschen dafür, oder es spricht vielleicht auch ein bisschen dafür, dass es zum Release jetzt am 23. Mai keine physische Version geben wird. Also es gibt das Spiel nur als digitalen Download halt in den entsprechenden Stores auf PlayStation und Xbox und für den PC halt im Epic Store. Und ja, auch da bin ich gespannt, ob da nochmal eine physische Version nachgereicht wird, vielleicht auch irgendwelche Limited Editions. Gut, aber das ist Spekulation. Für wen ist das Spiel geeignet? Also für jeden Star Trek-Fan, der so ein bisschen was mit Gaming am Hut hat, dem kann ich das Spiel eigentlich nur empfehlen. Also ich weiß gar nicht, wann ich seriös mal ein Star Trek-Spiel in den letzten 10, 15 Jahren auf Konsole oder PC gespielt habe, geschweige denn jemandem empfohlen habe. Mit Ausnahme von Star Trek Online gab es da in den letzten Jahren ja wirklich nicht viel Gutes. Vielleicht noch das eine oder andere Mobile-Game oder so, aber das interessiert mich persönlich nicht. Die große Ära der Star Trek-Spiele, auch wenn die meist kommerziell nicht erfolgreich war, Ende der 90er, Anfang der 2000er, die ist schon lange vorbei. Und umso erfrischender, dass wir jetzt mal wieder ein gutes Spiel, ein storylastiges Spiel bekommen. Und jeder, der mit Star Trek und ja, Gaming, wie gesagt, etwas anfangen kann ihm ruhig eine Chance geben. Ich glaube, für Gelegenheitsspieler, die auch mit dem Star Trek-Franchise nicht viel zu tun haben, die werden einen Bogen um das Spiel machen. Die sind, glaube ich, bei anderen Spielen besser aufgehoben. Aber nichtsdestotrotz, mich hat die erste Stunde jetzt gepackt. Ich werde weiter zocken und vielleicht machen wir auch noch eine ausführliche Review zu dem Spiel. Ich wünsche euch, falls ihr das Spiel auch zocken wollt, ganz viel Spaß dabei und habt eine gute Zeit. Und ja, wir sehen uns ja schon bald wieder zu unseren großartigen Video-Reviews zu Star Trek Strange New Worlds. Das dauert ja auch nur noch 3,5 Wochen. Bis dahin eine gute Zeit, Leute, und bis dann.